Has isch emol durch de Wald g'hopset. Er hätte so höche Gümp gemacht und zwüsche denen so viel Klee und gute Kräutli gefressen, dass er müed worden isch. So, jetzt tue ich ein bisschen ausruhen. Ui, da am Wasser hat's einen Baumstamm. Oh, das ist ein schönes Plätzli. Ah, da tue ich dann ein Schläfli machen. Er hopset auf den Baumstamm und macht sich's bequem. Aber auf dem Baumstamm hat's klebriges Harz gehabt. Und wo der Has wieder hat wollen aufstehen, ist er kleben geblieben und hat nicht mehr können weg. Er zehrt und reißt und sabbelt. Aber der arme Has klebt und hockt auf dem Baumstamm wie angenagelt. Ein Tiger schleicht zum Flussufer und fängt das auf. Der Has ist vor Angst und Aufregung mucksmüsli still. Er hat sich kaum getraut zu schnaufen. Glücklicherweise hat ihn der Tiger nicht gesehen. Und als er sich vollgesoffen hat, ist er wieder im Wald verschwunden. Oh, jetzt ist es aber Zeit, dass ich hier wegkomme. Der Has zücht und zehrt wieder, aber es geht einfach nicht. Da kommt der Hordenaffe her. Sind so gut. Helfen mir, ich kann nicht den Weg allein, ruft das Häsli. Aber die Affen lachen nur aus. Der Langohr klebt. Hat nicht aufpassen, der Gumper da. Der Langohr klebt. Kleb wohl. Kleb wohl. Kleb wohl. Langohr, kleb wohl. Jetzt kommt ein Giraffe Wasser trinken. Giraffe, liebe Giraffe, helf mir da weg. Ich bin auf dem Baumstamm kleben geblieben. Aber der Giraffe sagt so von oben ab: Also die jungen Schnuffer heutiges die hopsen nur so blöd im Zeug umeinander. Hättest ja besser können aufpassen, dann wäre das nicht passiert. Und der Giraffe stolziert davon. Der Hase aber hockt verzweifelt auf dem Baumstamm und weiß sich nicht zu helfen. Da kommt ein junger Elefant und will Wasser trinken. Und auf einmal kommt dem Hase etwas in den Sinn. Er brüllt ein bisschen Elefant an. Was hast du da verloren? Dampf ab, du! Ich wollte aber da Wasser trinken, sagt das Elefantli. Nicht ist da mit Wasser trinken. Der König von den Fisch hat streng verboten, dass da andere Tiere können Wasser trinken. Jawohl. Ich muss das Wasser bewachen. Ich muss das Wasser bewachen, jawohl. Verschwingt, verschwingt. Sonst kannst du etwas erleben, du. Das Elefantli dröhlt sich um und rennt zur Elefantenmutter. Es trompetet schon von weitem. Mami! Mami! Am Wasser hockt ein kleines Tier mit langen Ohren und es hat mich angebrüllt und gesagt, es sei verboten. Man dürfe dort nicht Wasser trinken. Und ich habe doch so Durst. Was ist das? Ein kleines Tier mit langen Ohren. Oh, das ist sicher der Has, der Frechdachs, der Lustkerli. Wem will ich's zeigen, dem? Die Elefantenmutter geht mit dem kleinen Elefantli zum Ufer und sieht den Has auf dem Baumstamm hocken. Was ist das, du unverschämter Kerli? Wieso tust du meinem Jungen verbieten, Wasser zu trinken? Das Wasser ist denk für alle. Was hast du überhaupt da verloren, hä? Der Hase aber hat den großen Elefant ganz frech angeschaut. Das ist mein Platz! Der König von den Fischen hat mir befohlen, ich müsste das Wasser bewachen, jawohl, und dass niemand von allen diesen blöden Viechern da wieder kommt, go Wasser trinken. Und da muss ich aufpassen. Da bin ich und da bleib ich, du dickes Rüsselkopf, Schlammpioren-Tier, du. Da ist die Elefantenmutter wütig geworden. Dir will ich's zeigen, du langohriger Hasefratz. Sie packt den Has mit dem Rüssel, reißt ihn vom Baumstamm weg und schmeißt ihn ins Gestrüpp. Und genau das hat der Schlaumeier von einem Hase ja wollen. Er ist auf seine vier Pfoten plumpset, hat sich geschüttelt und ist fröhlich davongezäpft.